Jawohl, Gruppe F und es trifft Argentinien auf den Iran. Der große Favorit in der Gruppe, gell? Die Argentinier. Und der Iran ist bereits zum vierten Mal bei einer Endrunde dabei. Genau wie Honduras. Allerdings ist Iran nie über die Vorrunde hinausgekommen. Biglia. Und Campagnaro. Da ist Messi. Und Kopfball ist nicht seine Stärke. Was für ein Tor. Es war ein Eigentor. Warum war das ein Eigentor? Nochmal. Das war Campagnaro. Und der flankt auf Messi. Jetzt. Allerdings kommt er nicht an mit dem Kopf schön. Der ist zu klein. Und dann kommt Di Maria. Und scheinbar prallt er irgendwie noch am Verteidiger ab. Aber gut. Sowas kann passieren. Auf jeden Fall heißt's 1:0 für Argentinien. Nach nicht mal 4 Minuten. Sadeghi. Husseini. Und Wöden. Teshagar, schön, die große Chance. Teshagar, das ist der Ausgleich. Darf das wahr sein? Der Iran schlagt zurück. Hätt ich nicht gemeint. Es war Teshagar. Ja gut, die Herrschaften haben sich nicht versteckt vor den großen Favoriten. Und deswegen haben die den Ausgleich gemacht. Agüero. Und Higuaín kommt nicht an. Husseini. Teshagar. Zurück auf Romero. Campagnaro. Di Maria. Wo ist Messi? Gar nicht da. Bleib hängen. Und wieder der Iran. Und Messi, Messi im Alleingang. Und er macht's. Das heißt der 2:1. Der kann das, gell? Ein Meister seines Fachs. Das war Higuaín und dann kommt Messi. Und das ist ein starker Dribbler, wissen wir ja. Okay, jetzt schaut's wieder anders aus. Jetzt führt wieder der Favorit. Aber ich glaub, das wird schon eine Sensation, gell, wenn Iran gegen Argentinien gewinnen tät. Das täten die feiern wie eine Weltmeisterschaft. Higuaín. Und wieder Messi. Allerdings erwischt er den nicht. Da war Amadi schneller. Ja, komm. Mascherano. Agüero. Higuaín. Und wieder Messi. Na gut. Und der Iran gibt ordentlich Gas, gell? Komm schon, Biglia. Ja, was gibt's zum Pfeifen, ha? War kein Foul. Agüero. Und, oh Gott. Aber ist jetzt stark. Hosseini. Und Di Maria. Was war denn das, ha? Der war ja ein bisschen ungenau, muss ich sagen. Hernandez. Biglia. Sadiki. Hosseini. Den gibt's doppelt, schön. Doppelgänger. Widder Messi. Un Higuaín. Abgeblockt. Es gibt Einwurf für Argentinien. Messi. Un Agüero. Passt, oder? Passt. 3:1. Des war en Zuckerpass. Des war de Einwurf un dann kummt de Pass auf Agüero. Punktgenau. Zudem noch ins lange Eck gschossen, gell? Un jetzt heißt's 3:1. Schaut sich schun mehr als deutlich aus. Aber die Iraner haben aa kani Superstars, gell? Nicht so wie bei Argentinien. Do sitzen noch en Haufen auf de Bänk aa noch. Un ich glaab, de beste Spieler vom Iran aller Zeiten war Ali Daei. Unter anderem hat er mol für Bayern gespielt. Danach für Hertha. Vorsicht. Aber sie können schön. Sie probieren zumindest. Biglia. Ja, Buam, vire. Messi. Hat mich umgehaut. Es war ein Foul. Von Campagnaro. Der wollt es scheinbar genau mache. Is allerdings ungenau worn. Es ruckelt, abseits. Pfeift er gar nicht. Es gibt noch 1 Minute drauf. Nachschlag. Nächste Foul. Zählt aa nicht. Gnädig. Pfeif ab. Gibt nochmal Freistoß. Ja, was macht er? Er muss genau mache, sag ich des. Un wir spielen immer noch. Okay, aber jetzt Halbzeit. Un es steht zur Halbzeit 3:1 für Argentinien. Un der Iran hat tapfer mitgehalten. Okay, der Song, wechseln müssen wir nicht, oder? Passt schon. Mal schauen, vielleicht können wir noch was drauflegen. Normalerweise schon. Biglia. Rumstartet Campagnaro. Erwischt ihn allerdings nicht. Die Pfeife. Was macht er? Oh, das war Di Maria. Und es gibt jetzt die gelbe Karten. Interessiert ihn gar nicht. Hosseini. Jabari. Abgeblockt. Jetzt ein Konter. Agüero. Was war denn das? Jetzt kommt Roger mit. Ja, in der Mitte. Kann er da. Agüero. Und Messi. Der macht's nicht. Nochmal Messi. Und Higuaín erwischt nicht. Ein Konter über den Flügel. War nix. Campagnaro war schneller. Und wieder in die andere Richtung. Ja, allerdings haben die Iraner lauter komische Namen, gell? Schwer zum Aussprechen. Ja, nimmer noch, gell? Ein Kämpfer. Was möcht er dann? Der pfeift Abseits, für was denn? Und Agüero hat en schön. Ein super Pass. Agüero. Er macht's nicht. Doch, er macht's schon. Agüero, 4:1. Und es ist sein Doppelpack. Ich hätt schon gemeint, er haut daneben. Das war der Freistoß. Und dann kommt grad die Kopfballverlängerung. Genau auf Agüero. Und der flitzt da durch. Und das war die Vollstreckung. Ja gut, und das heißt jetzt, die Südamerikaner führen mit 4:1. Wobei das keine Überraschung ist. Pass mal auf. Ich mag wechseln. Und zwar tu ich jetzt Di Maria oba. Und dafür kommt der ehemalige Bayern-Spieler Sosa. Hat sich allerdings in Bayern nie durchsetzen können, gell? Eigentlich schade. Nochmal der Iran. Was macht er? Und Rojo klärt. Agüero. Da geht noch was, oder? Higuaín. Messi. Und Higuaín bleibt wieder hängen. Sosa. Es war eine Torchance. Und auf der anderen Seite wird ebenfalls gewechselt. Es kommt Nouri für Jabbari. Higuaín, jawohl, 5:1. Was für ein Pass. Jetzt mein ich, hat jeder Stürmer getroffen von uns. Das war, mein ich, die Flanke von Sosa. Kann das sein? Okay, Einwurf. Und ich glaub, das ist ein deutliches Ergebnis, oder? Higuaín und Biglia. Ja, das startet mit. Agüero. Der ist auch nicht der Größte, gell? Rojo. Und Messi. Der ist geblockt worden. Mach ich nochmal. Ja, pass auf, ich tu jetzt. Ich tu nochmal. Ich bring jetzt noch. Wer ist das da? Palacio. Oder Lavezzi. Bring den da. Für Agüero. Und im Mittelfeld kann die Biglia aber da, ha? Es kommt noch. Wen tu ich rein? Den da. Banega. Bissel durchwechseln. Ecke. Und Campagnaro. Allerdings drüber. Und wieder mal ruckelt's. Standard. Lavezzi. Dejagah. War nix. Sosa. Und Rojo. Jawohl. Kann flanken. Und Higuaín daneben. Campañero. Ever Banega. Es liegt immer noch a Tor in der Luft, gell? Und Sosa erwischt net ganz. Gibt allerdings Einwurf. Messi. Ever Banega. Geblockt. Campañero. Der kommt gut, ha? Was jetzt? Ecke, ha? Die wollten eigentlich Welling. Ecke, Messi. Des war nix. Dejagah nochmal. Oh Gott, schee, Dejagah im Alleingang. Mascherano nimmt die Verfolgung auf. Und er lebt noch. Es war knapp, gell? Romero klärt es. Alter. Hätt eigentlich a Tor sein müssen. Ecke, Dejagah. Und schön. Das ist das 5:2. Das war a ganz schönes Chaos, gell, im Strafraum. Hätt eigentlich nicht sein müssen, aber gut. Kann passieren. Und im Grunde ist ja wurscht, wie viel Tore der Gegner schießt, solange man eins mehr schießt. Gibt noch 4 Minuten. Lavezzi. Gibt nochmal Ecke. Der sitzt jetzt, pass auf. Na, sieht nix. Und wieder Dejagah, der kann net genug haben. Schau dir das an, einfach durchgelaufen. Der liegt aber. Pfeif ab. Okay, Endstand heißt 5:2 für Argentinien. Mehr als deutlich.